Bei Hitze können Tiere ihre Körpertemperatur nur eingeschränkt regulieren. Hunde kühlen sich hauptsächlich übers Häscheln, Katzen suchen den Schatten und putzen ihr Fell. Reicht das nicht mehr aus, droht eine Überhitzung. Warnzeichen sind zum Beispiel übermäßiges Häscheln, Unruhe, Speicheln, Taumeln oder auch Teilnahmslosigkeit. Dann solltest du sofort handeln. Bring das Tier sofort an einen kühlen Ort, kühle es vorsichtig und kontaktiere direkt einen Tierarzt. Was du aber vermeiden solltest: Zwinge dein Tier nicht zum Trinken. Verzichte auf Eiswasser und Eisbäder und wickel es nicht in kühle Tücher ein. Denn Eiswasser verengt die Blutgefäße, sodass die Wärme im Körper schlechter entweichen kann. Einer Überhitzung kannst du vorbeugen, indem du immer frisches Wasser und Schatten bereithältst und deinem Tier die Möglichkeit zu einer Abkühlung bietest. Vermeide auch auf jeden Fall Aktivitäten in der Mittagshitze.